fliege geschluckt da habe ich jetzt gerade habe ich jetzt gerade scheiß fliege erwischt die hingen ganz unten drin die habe ich jetzt von ganz unten hoch ich sag ja es ist sauglatt ja von frauenberg neuer trail neu eigentlich nicht unterer bereich ist schon tausendfach gefahren von den jungs dieser zell wo wir jetzt runterfahren der ist nicht nach dem steil also spricht nach seinem startpunkt genannt benannt sondern nach seinem zielpunkt genau an der stelle war der große stollen der tiefe stollen frauenberg und ja da mündet eben dieser trail rein und deswegen heißt er auch so gleichnamiges strava segment wer den angelegt hat ich weiß es nicht ist auch nicht wichtig sondern wichtig ist da der eingefahren wird fahren wir den mal runter ist der längste trail aber ist eben eine alternative nach einem guten bier und schnitzel hier spaßig ins kunstertal zu kommen gerade kam einer mit dem autoreifen entgegen der zogen tatsächlich ein autoreifen hinter sich her ich habe schon gedacht ich bin der bekloppteste hier im wald aber es gibt tatsächlich noch mal eine stufe mehr auch geil hier rum und der baum aufpassen achtung jetzt steil hochschalten kack stelle appell ist das ein problem so hier dicht um den dicht um den ich krieg die karte mit zum stehen baum herum und dann hier über die ringe drüber jetzt hier schön hier könnte man anleger bauen geht aber nicht weil die waldnazis so weiter hier drüber kleiner appell ins loch so hier wäre ich jeden fast gestürzt und zwar genau an der wurzel nämlich anders das diesmal so jetzt kommt eine stelle jetzt kommt der lenker uns entgegen jetzt müssen wir schön um hier rum genau deutlich besser als eben gefahren das geht doch in die beine bisschen dämlich angestellt gerade so jetzt hier geil so jetzt hier die frage ich bremst schon mal ab holmes loch rechts runter oder eben die loser wobei die tickenlein deshalb ist auch fies hier also und wieder mitten im wasser ja raunberg leute geil ist zwar nicht lang aber macht spaß und wenn trocken ist kann man hier auch gut runter weil es echt verdammt viel wasser gerade drin